Hallo, in diesem Video möchten wir Ihnen zeigen, wie man einen Benutzer bzw. Mitarbeiter für die Cloud anlegt. Wie man den Mitarbeiter in dem Cloud-Einrichtungsassistenten selbst anlegt, finden Sie in dem Video Einrichtung Camin Futura Cloud. Wollen Sie nun im Nachhinein noch neue Mitarbeiter anlegen, gehen Sie bitte über Dienste und Mitarbeiterverwaltung. Unter dem Reiter Details können Sie nun alle bereits angelegten Mitarbeiterkonten ansehen und gegebenenfalls auch korrigieren. Möchten Sie nun einen neuen Mitarbeiter anlegen, bleiben Sie auf dem Reiter Details und gehen bitte hier unten links auf Neu. Nun können Sie alle für Sie relevanten Angaben zu dem Mitarbeiter eintragen. Wichtig ist, dass ein Kurzname hinterlegt ist, welcher aber durch die Eingabe des Vor- und Nachnamen automatisch vergeben wird. Zusätzlich können Sie mit einem Klick in das Feld Signatur eine schon bereits eingescannte Unterschrift Ihres Mitarbeiters hinterlegen. Haben Sie nun alle Angaben gemacht und sind alle richtig hinterlegt, bestätigen Sie bitte hier unten rechts mit OK. Nun haben Sie, wenn Sie erneut über Dienst- und Mitarbeiterverwaltung gehen, auch Ihren bereits jetzt neu angelegten Mitarbeiter hinterlegt.